Der gute Lloyd hat sein Selbstvertrauen als Mann verloren. Tja, wenn man natürlich gegen ein kleines Mädchen im schwere Sachen tragen verliert, dann ist das schon ein bisschen unangenehm, wa? Also, willkommen zurück hier bei der Tales of Symphonia. Ja, die kleine, wie ist denn schon wieder, Presea, genau. Presea, die hat da scheinbar ein paar versteckte Muckis, oder wie sonst soll man sich so etwas erklären? Me too. Anyway, let's follow her. Ja, tun wir das mal, wa? Presea, da ist sie sogar und die kann... Alter, also... Ist das wie ein kleines Mädchen? Woher nimmt die das? Versteckte Kräfte und so, muss wohl von ihrem Ex-Führer kommen. Entschuldige, dass du warten musstest. Moment, ist Presea heute nicht allein? Wer seid denn ihr? Wir helfen bei der Lieferung des gesegneten Holzes für die Gebetszeremonie. Heute... ist ein besonderer Tag. Na schön, ihr könnt passieren. Verzeihung. Platz da! Sind heutzutage eigentlich alle Holzfäller Frauen und Kinder? Aber diese Presea, die fast in den Mund aufmacht, hat es gesagt. Es muss in Ordnung sein. Okay, wir sind drin. Was machen wir mit dem gesegneten Holz? Lass es hier. Okay, suche nach den königlichen Gemächern. Was machst du jetzt, Presea? Stimmt, es ist ja verdächtig, sie allein zurückzuschicken. Bitten wir sie mitzukommen. Willst du das für uns tun? Presea hat sich der Gruppe angeschlossen. Ja, ist ja sehr toll. Und jetzt kann sie echt kämpfen und so. Da ist sie, Presea, ein kleines Mädchen mit pinken Haaren, die verdammt viel Power hat, wie sie aus. Alter, 29 wie er ist klar. Warte schon, Level Up wieder. Dann gucken wir mal, was? Ausrüstung, was hat sie dabei? Franziska, okay, können wir sowieso kaufen, also nichts Neues in der Hinsicht. Arm auch nicht, können wir der mal mitgeben, war. Und wenn es ein S-Typ wird, denke ich mal, wird bei ihr ganz gut sein. Sehr schön, sehr schön. Mal gucken, wie es eigentlich so aussieht. Entschuldigung, das war gerade ein bisschen Strategie, ja genau, mal was machen. Was stimmt da eigentlich? Presea und ich sind eher vorne dran, vorne rein und dann Wayne und Gines decken uns und helfen uns ein bisschen mit Magie. So, wie sieht das eigentlich aus? Ein kleines Mädchen. Stärke 83, also hier 70 so. Angriffspower, alter Schwede! 513, willst du mich verarschen? Oh, fast mehr Power als Lloyd. Alter Schwede. Ja, die hat das drauf und relativ viel KP, wie ich sehe jetzt. So weniger TP, aber was vermutlich auch weniger. Aber sonst noch Glück relativ wenig im Vergleich mit anderen. Akku Verteidigung relativ gut. Also ja, man sieht. Was heißt gut? Oh, geht ein bisschen. Muss vielleicht noch ein bisschen boosten. Ah, boosten, genau. R-Fähigkeiten bei ihr. Dann auch schon 2, ja. Interessant. Okay, was macht dann bei ihr? Ist jetzt sicher bei uns im Team bleiben. Am Kampf. Komm, mach mal Elan, was? So. Machen wir erstmal gut. Wie geht's jetzt weiter? Wir sind die stolzkönigliche Garde. Wir sind zuständig für den Schutz des Königs selbst. Ist geil, Mann, wa? Ja, sieht so aus. Okay, dürfen wir uns dem Thron nicht nähern. Ist natürlich weniger schön. Die Frage ist, nach draußen? Geht bereits? Wollte ich sagen. Okay. Dann schauen wir mal nach dem König. Oh, man sollte sich ja kämpfen. Das ist wohl ein schlechter Scherz, oder? Es ist unsere Pflicht, das Schloss zu beschützen. Benehmt euch hier ordentlich, sonst gibt es keine Gnade. Ach so. Blub. König, seid ihr da? König, bist du der König? Nö. Also gut auf eure Waffenrüstung und man weiß nie, was auf einen zukommt. Okay. Wer bist du? Ich sollte jetzt schlafen gehen, muss morgen fit sein. Okay, Schweinchen dick. Das sind die Soldatenunterkünfte. Seid ihr sicher, dass ihr hier richtig seid? Ich weiß es nicht, werter Herr. Wenn ich auch so langsam reden würde, würde ich langsam rückwärts sprechen. Und die Genehmigung des Patriarchen kann ich niemanden einlassen. Patriarch also. Hier geht es zum Verlies. Na komm, gehen wir mal rein. Gut, das Verlies. Ich bin ein Heuchler, neben ich nicht. Kann ich hier was machen? Nö. Nö. Nope. Nada. Null.
Tschüss. Hallo. Jetzt sonst auch nichts, war okay. Yep, das Schloss könnte ein bisschen größer sein. Es überrascht mich, dass es Leute wie euch gelingt, das Schloss zu betreten. Euch gemeine Fußvolk. Ey. Was für eine Erschin. Okay, da geht's auf die andere Seite. Servus. Dies ist das Purpurzimmer. Es wird als Gästezimmer für noble Besucher verwendet. Okay, geh mal rein. Wir sind sowas für noble Besucher. Wer bist du? Auf der Bettwäsche sind nicht die kleinsten Flecken oder Falten erstattet. Alter Schwede. Not bad. Ich bitte untertänigst um Entschuldigung, aber ich muss euch bitten, nicht mit schmutzigen Schuhen einzutreten. Ich habe gerade erst geputzt. Oh Gott, ey. Die Hausfrau ins B. Ich habe Wachdienst, also sprech mich nicht an. No Mann, ey. Die sind ja sehr höflich zu uns. Da geht's nicht lang. Okay, geht's da irgendwo lang? Voll der König hier, wa? Das sind königlichen Gemächer. Gut, geh ich mal rein. Dankeschön. Ja, da wäre doch erlaubt, dass ihr euch hier rumzutreiben. Wir haben das gesegnete Holz gebracht, aber dann wurden wir gebeten, eine Vorbereitung für die Gebete zu helfen. Das ist ein Befehl des Patriarchen. Des Patriarchen? Moment, das muss ich überprüfen. Tut mir wirklich leid. Gegen die Rüstung. Das wirkt echt. Alter, der hat voll die fette Rüstung an. Und Leute ein bisschen mit. Ja, klar, mit der bloßen Faust voll drauf. Voll funktioniert, ja, ist klar. Was ist denn hier los? Hä? Ach, er schon wieder. Die haben wir doch gerade gesehen, als wir. Auserwählter. Kennst du sie? Auserwählter? Naja, kennen ist zu viel gesagt. Was macht der Typ denn hier? Oh, der ist echt ein Auserwählter, der andere. Scheiße. Du bist also Tefialas Auserwählter. Was? Dieser Typ ist der Auserwählte? Also was heißt denn Tefialas? Seid ihr von Silverend? Allerdings. Servus. Diese Leute kommen aus der Welt des Niedergangs? Keine Angst, Princess. Wie heißt du? Lloyd. Lloyd, warum seid ihr hier? Wir sind gekommen, um diesen Brief abzugeben. Er ist von China aus, mit Zoe von dem König. China? Was haben wir mit China zu tun? China! Eure Majestät, bitte verzeiht diesen Aufruhr in eurer Gegenwart. Lloyd, gib mir den Brief. Bitteschön. Die nackte Faust. Reisen aus Silverend, wartet eine Weile draußen. Priester, bringen Sie zum Purpurzimmer. Entschuldigung, weil ich das falsch synchronisiert habe. Ja, Eure Eminenz. Weil der König ist ja krank. Lassen uns ja ganz schön lange warten. Ja, also wenn die uns nicht wieder eine Falle gestellt haben. Mich wird es nicht überraschen. Vielleicht bereiten sie sich darauf vor, uns zu töten. Für sie ist Colette ein Hindernis. Yep, das meinte ich eben. Wenn es also kommt, was wird denn aus Presea? Wir müssen einen Weg finden, ihr die Flucht zu ermöglichen. Tut mir leid, dass wir dich da hineingezogen haben, Presea. Sag mal, die gleichen ausdruckslosen Augen wie Colette. Ich meine, die sind zwar grün im Gegensatz zu rot, aber trotzdem. Verzeiht, dass ihr warten musstet, Reisende aus Silverend. Seinen Brief also gelesen. Ihr wollt Tefialas Technologie verwenden, um die Auserwählte eurer Welt zu retten. Stimmt das? Colette hat ihre Seele verloren. Sie wird auch ihr Leben als Mensch verlieren, wenn wir nichts unternehmen. Aber solange die Auserwählte lebt, schwebt unsere Welt am Rande der Zerstörung. Das war irgendwie klar. Genau wie Wayne gesagt hat, Mann. Mann, Sie bitte, hören Sie es an, was wir... Ich will es nicht hören. Ergreift sie! Attacke! Colette? Verdammt! Sie können ja nichts anhaben! Sehen Sie? Ich habe doch gesagt, dass Sie X4s haben. Natürlich sind Sie stark. Du bist ganz so doof, wie du aussiehst. Unverschämter Rotzlöffel. Wie wäre es, wenn wir einen Handel abschließen? Ein Handel? Colette hat ihre Seele verloren, weil sie als Engel wiedergeboren wurde, um Silverend zu retten. Wenn sie kein Engel wird Silverend auch nicht gerettet. Wenn wir also die Auserwählte retten, wird auch Tefiala gerettet. Das heißt, ihr lasst Silverend im Stich? Das ist mir egal. Jetzt plötzlich, Professor, was reden Sie denn da?
Im Augenblick ist es unsere Priorität, Colette zu retten, oder? Aber Silverhand im Stich lassen, naja. Ja, toll. Wie soll ich das beurteilen können? Silverhand ist nicht meine Welt. Gut, die für alle auch nicht, aber... naja, wieso eigentlich nicht? Sollte man derartige Entscheidungen einfach so übers Knie brechen? Das Wichtige ist jetzt, Colette zu retten. Deswegen sind wir doch extra nach Tefiale gekommen, oder? Gibt es interne Unstimmigkeiten? Nö, wir machen den Handel wie von Professor Wayne vorgeschlagen. Bitte sagen Sie uns, wie wir Colette retten können. Hören Sie, Patriarch, wenn diese Typen nicht nach Silverhand zurückgehen, ist doch ganz egal, ob sie leben oder tot sind. Sie können das Erinnerungsritual nicht zu Ende führen. Also gehe ich mit und habe ein Auge auf Sie. Was meinen Sie? Wenn du darauf bestehst, Auserwählter, dann werdet ihr Colette retten, ja? Naja, wir tun jedenfalls, was wir können. Das schwöre ich, so wahr ich Zelos der Auserwählte bin. Ich gestatte euch, Tefiale zu bereisen, aber nur unter der Aufsicht des Auserwählten. Na, haben wir wohl keine Wahl. Na gut, in Ordnung. Was abgemacht? Ich mache mich fertig. Können wir uns dann später treffen, ja? Wir sollen uns denn treffen? Wie wäre es im Tempel von Martell? Okay. Da berichte bitte seine Majestät, Auserwählter. Alles klar. Bis später. Hinreißende Dame, süße Auserwählte, eine kleine Rosenknospe und ihr Knechte. Alter! Ich hasse den Typ jetzt schon. Was zum Henker, Leute, okay. Mann, oh Mann. So, dann haben wir alles im Team nur die gleichen. War Prisse, ja. Da gerade zum Einsatz gekommen, Mensch. Echt ein bisschen doof. Ich bin ein Heuchler, nee, bin ich nicht. Ich will nach außen, das stimmt soweit. So, machen wir da. Soll ich vielleicht doch noch die andere Seite noch ganz kurz begutachten? Der Thron. Der Thron ist da natürlich. Mal gucken, gibt es hier noch irgendwas Besonderes? Ich glaube sehr wenig, aber... Nö, auch nicht wirklich. Das ist das Schlossarchiv. Nicht viele kostbare Stücke. Ja, ist klar. Okay, speichern wir sicherheitshalber, weil wir kennen ja mittlerweile ganz gut, dass... wir wissen ja mittlerweile ganz gut, dass da immer mal etwas passieren kann. Und wir wissen ja auch, dass Yggdrasil noch hinter uns her ist. Und solange Colette noch ihre Seele noch nicht hat, ist mir das ein bisschen zu riskant. Mann, oh Mann, also, wisst ihr schon wieder. Kratos hatten wir bereits im Team. Okay, ob der nochmal zurückkommt, keine Ahnung, aber wir haben sicher nochmal einen Endkampf gegen ihn. Dann müsste Shin nochmal zurückkommen. Und dann halt dieser Zelos-Typi. Das heißt, Shin plus Zelos sind ja 7. Und dann fehlt nochmal einer. Eben dieser Typ mit blauen Haaren. Der fehlt noch im Team. Und der kommt vermutlich erst am Ende des Spiels. So, hinein. Und in den Mulaus kann niemand reinlassen. Was soll denn sonst hin? Du bist doch doof, Mann. Lass mich endlich mal rein, du Doofmann. Okay, mal hier raus. Ist bereits hier. Nö, gut, gehen wir ganz raus. Ja, toll, wo ist er jetzt? Hä? Wo ist er denn? Alter, scheiß, doch die waren voll, okay. Ganz kurz gucken wegen der... Oh, das war sowieso falsch. Wegen der Waffe für die kleine Priscilla, denn... Wir haben gesehen, wir können ihr noch eine Axt kaufen. Ich weiß bloß nicht, ob sie diese bereits hat oder ob es halt eine Verstärkung für sie wäre. Okay, Franziska hat sie bereits. Gut, kannst du das vielleicht upgraden? Weil jetzt haben wir... Ne, kannst du natürlich nicht. Kraft des Sturms. Wir müssen irgendwie einen Rubinstab ablegen, was aber ganz momentan nicht geht. Ach, das ist jetzt natürlich doof. Ja, tschüss, geh ich halt wieder. Naja, cool, gehen wir mal in die Kapelle nochmal rein. Vielleicht ist der Typ ja dort. Könnte ja sein, wa? Mit Gebet und so. Und nachher ja, da steht auch schon, ne? Wir nachher Zelos im Team. Na, ganz toll. Yo, Lloyd, you're finally here. Zelos, right? Yep, and I'm the great Zelos Wilder, but you can just call me Zelos. We're gonna be traveling together for a while, so let's be friends, okay? He sounds like he doesn't take anything seriously. Let's see, putting aside the two guys, this gorgeous beauty is Rain, right?
And then this cool cutie here would be Colette. And then who's this little one? Presea. She helped us sneak into the castle. The little one isn't from Silverant? Ozette. Ozette? That village out in the out in the forest? Ah, that's so sad. You're being used by these uncivilized barbarians. Who are you calling uncivilized barbarians? Hey, don't get mad. Especially after all the trouble I went through to contact the Imperial Research Academy for you. Not bad, Zelos. I know. Using the Research Academy requires permission from the king. But when the great Zelos speaks, His Majesty listens. Since you're going to be keeping tabs on us, I'd certainly expect that much. You're an obnoxious brat, you know that? Going to the Imperial Research Academy is fine. But can we have you free Presea? Surely you don't need to keep tabs on her as well. No. The Imperial Research Academy and Ozette are both on the continent across the sea. So we can just drop her off when we go. I agree. That's a great idea. Is that okay with you, Presea? Yes. Okay then. Where should we go? To Cyback. It's on the other side of the Grand Teteala Bridge. It's northeast of here. The Imperial Research Academy. I'm getting excited just thinking about it. Let's go, everybody. Zelos hat sich der Gruppe angeschlossen. Ja, sehr schön. Oh Mann, jetzt haben wir also ein paar neue Mitarbeiter. Mitarbeiter sage ich schon, ein paar neue Kämpfer dabei. Zelos, was ist der wohl für ein Charakter? So sieht der aus. Okay, dann ein Stiletto. Okay, Kratos 2.0, wie es aussieht. Da steht es ja, Schwertmeister. Ach du Scheibenkleister. Okay, aber besser ist es Kratos, das will ich noch zeigen. Ein Stiletto. Dominik hat das Beste. Ein kleines Omega-Schild und den Rest gucken wir auch noch. Wenn also er mit uns im Team ist, dann kommt Genius mal raus und wir mal gucken, was unser neues Team so drauf hat. Mit Zelos und Presea dabei, ganz geil. Der hat auch noch ein paar Minuten, Freunde. Dazu will ich gerne noch ein bisschen ausrüsten und auch noch 1 oder 2 Kämpfe bestreiten, um dann mal zu gucken, wie stark jetzt wirklich unser neues Team eigentlich so ist. Denn das würde mich dann doch noch interessieren. Okay, Waffenladen. So, Silberschwert für ihn. Ah, das geht sogar. Sehr schön. Strahlenchakram. Ich glaube eher weniger, wa? Das braucht sie noch nicht, du. Die Anpassungsschmiede. Das ist eigentlich soweit eigentlich nichts für uns. War ein Eisenhelm. Naja, nach unten kaufen gehen. Ein Eisenhelm, du. Kraft des Sturms. Ist auch nichts Neues. Nee, gut. Also, wenn es was ein bisschen dagegen, aber gut, wir kaufen trotzdem noch eins. Zack. Ja, da lass es mal. Bei ihm auch. Silberschwert rein. Alter, was? Boah, was für ein Kraftaufputsch, ey. Ist ja übel. Gut, lass das mal so weit. Ja, muss fürs erste reichen. Danke, Kumpel. Ja, tschüss. So, da hat es aber kaum noch Geld. Ja, wirklich kaum noch was. Okay, Leute. Dann geht's jetzt wieder los aufs neue Abenteuer, auf zur Teteala Bridge, oder diese Brücke natürlich, die irgendwo hier in der Umgebung sein müsste. Nördlich, also ist sie bereits? Okay, Mann, du kommst mir gerade recht, hey. Jetzt wollen wir mal sehen, was unser neues Team so drauf hat. Alter, das habe ich 3 im Nahkampf, ist ja übel. Der Beast drauf? No one can stand against your axe. The enemy has been defeated. We should move on. Cold. Cold, wie Augen. Alter, das neue Team, ey. Ist ja unglaublich. Okay, Freunde, das Team hat was drauf, kann man sagen, was man will. Die sind auch schon ziemlich stark alle. Die Kollegen müssen eigentlich mal ein Level-Up haben, war das ist ein bisschen doof gelaufen. Okay, nehmen wir sie wieder rein. Colette, du brauchst noch ein Level-Up, diesen Part. Das muss noch sein. Lalala.
Bleib hier, bleib hier. So. Und das ist auch schon die Brücke. Du. Und ich habe neue Schwerter. Die sind so krass. Oh, die für die Power, ey. Die großen Birnen einfach weggenatzt. Alter, eine gute Abwehr. Voll von hinten, der hat keine Chance. Okay, ist echt übel, was das Zelos so eine Art Kratos-Ersatz sein soll. Finde ich halt auch ein bisschen schräg. Naja, wobei, vermutlich hat es gar nicht mehr so viele Typen, die man irgendwie da haben könnte. Das könnte der letzte sein. Wie gesagt, wir fehlen noch einer mit so blauen Haaren, der noch ins Team, oder wohl ins Team kommen wird, war, wie gesagt, ich weiß nicht genau, wird sicher irgendwie ein Main-Charakter werden. Die Frage ist dort, was wird der für eine Rolle spielen? Ist der so eine Art Schwerkämpfer oder ist der ganz doof gesagt vielleicht ein Colette-Ersatz? Wer weiß das schon? Vor allem interessant finde ich, Colette ist die Auswählten mit einer Art Engel, aber was ist mit ihm? Die hat auch so eine Art Engel, dieser Zelos. Könnte passen, weil Kratos ist ja auch einer. War Kratos vielleicht mal der Auswählte von dieser Welt früher mal? Ist deshalb ein Engel? Ach, weiß nicht, da ist alles nur so verwirrend. Lalala. Das kannst du knicken. Dagegen 3 im Nacken hat einfach keine Chance. Da kannst du sagen, was du willst, Freunde. Die haben einfach keine Chance gegen uns. Tja, wenn wir mal sagen. Das war's für heute in diesem Part mit Tales of Symphonia Chronicles. Mit Zelos und Presea jetzt im Team. Wie lange, das stellt jetzt noch raus. Aber mit diesen beiden Nahkämpfern, das wird schon ziemlich heftig werden. Ey, alter Schwede. 3 im Nahkampf, einen, die uns hielt. Wobei Colette ist momentan eher eine, die auch ein bisschen Damage macht. Einfach nur eine üble Scheiße. Wie es weitergeht hier bei der Telefia-Brücke und so weiter und so fort, das erfahrt ihr im... Alter, ist die groß. Oh, Hilfe, von hinten, Gegner. Oh, schon einer. Das war's hier im nächsten Part. Bis dahin, ciao zusammen. Yeah.